Der Motor des alten Trucks machte ein widerliches Geräusch, bevor er im Herzen von Alaskas Bärengebiet verstummte. Mike Stevens drehte den Schlüssel erneut, hörte aber nur ein leeres Klicken. Die Herbstsonne ging hinter den schneebedeckten Bergen unter und warf lange Schatten durch die Kiefern. Als Naturfotograf mit 20 Jahren Erfahrung wusste er, dass es tödlich sein konnte, hier gestrandet zu sein. Die Temperatur auf seinem Armaturenbrett zeigte -28 °F und viel weiter. Mike griff nach seinem Satellitentelefon, aber der Bildschirm blieb schwarz. Tot. Er war heute so darauf konzentriert gewesen, die ungewöhnliche Bärenaktivität zu fotografieren, dass er vergessen hatte, es aufzuladen. Als er durch den Sucher seiner Kamera auf die Fotos von vorhin schaute, bemerkte er etwas, das ihn beunruhigte. Die Bären bewegten sich in Mustern, die er noch nie zuvor gesehen hatte. Statt ihres üblichen Einzelverhaltens versammelten sie sich in Gruppen, fast so, als würden sie sich selbst organisieren. Eine Bewegung fiel ihm durch die bereifte Windschutzscheibe auf. Zuerst sah sie aus wie ein Schatten, aber dann sah er sie deutlich. Ein riesiger Grizzlybär stand am Rand der Lichtung, sein Atem war in der kalten Luft sichtbar. Das Verhalten des Bären war seltsam. Er suchte nicht nach Nahrung und bewegte sich auch nicht. Er beobachtete und wartete. Mikes Hände wurden kalt, als er bemerkte, dass sich in der zunehmenden Dunkelheit weitere Gestalten bewegten. Sein Forschungstruck war gut mit Vorräten beladen. Nahrung, Wasser, Notfackeln und seine teure Kameraausrüstung füllten die Ladefläche. Die nächste Rangerstation war 4 Stunden entfernt, aber ohne funktionierendes Telefon oder Motor hätte sie genauso gut auf einem anderen Planeten sein können. Im Wald war es unnatürlich still geworden. Keine Vögel riefen, keine kleinen Tiere raschelten im Unterholz. Es war die Stille, die erfahrene Naturfreunde zu fürchten wussten. Durch seine Wärmebildausrüstung erkannte Mike weitere Bewegungen. Die Wärmesignaturen zeigten, dass sich Bären aus verschiedenen Richtungen näherten. Ihre massiven Formen waren vor dem kalten Hintergrund unverkennbar. Das war nicht normal. Bären waren normalerweise Einzelgänger, besonders so kurz vor Winter. Irgendetwas hatte sie zusammengeführt, und sein Truck stand genau in der Mitte ihrer Ansammlung. Als sich die Dunkelheit über den Wald legte, erkannte Mike die schreckliche Wahrheit. Er steckte nicht nur in Bärengebiet fest. Er war von ihnen umgeben. Und ihren koordinierten Bewegungen nach zu urteilen, handelten diese Bären mit einer Zielstrebigkeit, die er in all seinen Jahren als Tierfotograf noch nie zuvor gesehen hatte. Die eigentliche Frage war, warum, und er hatte das Gefühl, dass er es bald herausfinden würde. Mikes Hände zitterten auf dem Lenkrad, als immer massivere Gestalten aus den tiefer werdenden Schatten auftauchten. Die Bären bewegten sich mit einer beunruhigenden Präzision, die allem widersprach, was er über das Verhalten von Wildtieren wusste. 3 Grizzlys tauchten hinter der nördlichen Baumgrenze auf und drückten ihre massiven Schultern durch das Unterholz. 4 weitere tauchten aus dem Osten auf und bewegten sich wie stille Schatten im schwindenden Licht. Jeder Bär wog fast 500 Kilogramm, und ihre kräftigen Muskeln spannten sich unter ihrem dicken Herbstfell, als sie sich mit Absicht in Position brachten. Dies waren keine zufälligen Erscheinungen. Die Bären verteilten sich methodisch und hielten gleiche Abstände zueinander ein, während sie den Anfang eines Kreises um seinen liegengebliebenen Truck bildeten. Durch sein Teleobjektiv bemerkte Mike Details, die ihm das Blut in den Adern gefrieren ließen. Die Bären kommunizierten durch subtile Kopfbewegungen und Körpersprache, die er in seinen 20 Jahren als Tierfotograf noch nie gesehen hatte. Sie arbeiteten mit militärischer Präzision, und jeder Bär wusste genau, wo er sich in der wachsenden Formation positionieren musste. Ein besonders großer Grizzly tauchte aus den Schatten direkt vor seinem Truck auf. Er stand auf seinen Hinterbeinen, war fast 2,70 Meter groß und sein Atem war in der kalten Luft sichtbar. Die Augen des Bären schienen vor Intelligenz zu leuchten, als er Mike direkt anstarrte und leicht schwankte, während er seine aufrechte Position beibehielt. Die anderen Bären passten ihre Positionen als Reaktion auf diesen offensichtlichen Anführer an und sorgten für perfekten Abstand zwischen sich, während sie ihre Einkreisung fortsetzten. Mikes Überlebensinstinkt schrie ihn an, zu handeln. Seine Hände bewegten sich zur Zündung, aber der Motor blieb still. Das Satellitentelefon auf seinem Beifahrersitz war nutzlos. Die Batterie war leer. Durch sein Nachtsichtgerät zählte er weitere Bären, die sich dem Kreis anschlossen. 5 kamen aus dem Süden und bewegten sich in perfekter Koordination mit den anderen. Ihre Synchronisation war beunruhigend, jeder Bär machte genau getimte Schritte, um die wachsende Formation aufrechtzuerhalten. Die Temperatur im Inneren des Lastwagens sank rapide, als die Sonne hinter den Bergen verschwand. Auf seinen Fenstern bildeten sich Frostmuster, sodass er sie ständig freiwischen musste, um die Bewegungen des Bären zu verfolgen. Seine Scheinwerfer blieben an und erzeugten 2 Strahlen, die die riesigen Raubtiere beleuchteten. Aber sie machten die Dunkelheit hinter ihnen noch undurchdringlicher.
Die Bären nutzten diese Schatten zu ihrem Vorteil und verschwanden manchmal in der Dunkelheit, nur um in neuen, strategischeren Positionen wieder aufzutauchen. Was Mike am meisten erschreckte, war nicht die Größe oder Anzahl der Bären, sondern ihre Geduld. Sie zeigten keines der normalen Verhaltensweisen, die er von Grizzlies erwarten würde, die auf ein Fahrzeug treffen. Es gab keine neugierige Untersuchung, keine Anzeichen von Aggression, keinen Versuch, nach Nahrung zu suchen. Stattdessen bewegten sie sich zielstrebig, ihre Aktionen waren koordiniert, als folgten sie einem vorher festgelegten Plan. Jedes Mal, wenn er sich auf seinem Sitz bewegte, reagierten die Bären mit subtilen Anpassungen und hielten ihren immer enger werdenden Kreis um den Lastwagen aufrecht. Die Einkreisung wurde mit mathematischer Präzision fortgesetzt. Weitere Bären kamen hervor, bis 15 von ihnen in Formation standen und einen ununterbrochenen Kreis etwa 9 Meter von seinem Lastwagen entfernt bildeten. Der große Bär vorn blieb stehen. Die anderen Bären schienen die anderen durch fast unmerkliche Bewegungen von Kopf und Schultern zu dirigieren und reagierten sofort auf diese stummen Befehle, indem sie ihre Positionen trotz ihrer enormen Größe mit fließender Anmut anpassten. Durch den Sucher seiner professionellen Kamera dokumentierte Mike Details, die später Wildtierexperten verblüffen sollten. Die Bären nutzten ein ausgeklügeltes Positionsbewusstsein, behielten Sichtlinien zueinander bei und deckten gleichzeitig alle möglichen Fluchtwege ab. Sie hatten sich so positioniert, dass sie dem Gelände Rechnung trugen. Einige nahmen leicht erhöhte Positionen auf kleinen Anhöhen ein, andere sicherten tiefer gelegenes Gelände in der Nähe der Baumgrenze. Es war, als hätten sie einen taktischen Vorteil erkannt und nutzten die Landschaft, um ihre Formation zu stärken. Der Vorderbär ließ sich plötzlich auf alle Viere fallen, und der gesamte Kreis reagierte im Gleichklang. Die synchronisierten Bewegungen ließen Mike einen Schauer über den Rücken laufen. Das waren nicht 15 einzelne Bären, die unabhängig voneinander handelten. Sie verhielten sich wie ein einziger Organismus. Ihre Bewegungen waren mit unmöglicher Präzision koordiniert. Der Kreis wurde immer enger und Mike konnte ihre Gesichtszüge jetzt deutlich im Scheinwerferlicht sehen. Einige trugen Narben von vergangenen Kämpfen, andere zeigten die Zeichen ihres langen Lebens in der Wildnis, aber alle bewegten sich mit derselben Absicht. Die Temperatur sank weiter, als völlige Dunkelheit den Wald einhüllte. Die einzigen Geräusche waren das schwere Atmen der Bären und das gelegentliche Knirschen des Frosts unter ihren riesigen Pfoten. Mike wurde klar, dass er Zeuge eines beispiellosen Verhaltens in der Tierwelt wurde. Wenn er überlebte, konnte er es niemandem erzählen. Die Bären hatten einen perfekten Kreis um seinen Truck gebildet und als das letzte bisschen Tageslicht verschwand, drehten sie sich alle gleichzeitig zu ihm um, wobei ihre Augen das Leuchten seiner Scheinwerfer reflektierten wie 30 Feuerpunkte in der Dunkelheit. Trotz der eisigen Temperaturen rann Mikes Schweiß den Rücken hinunter. Er versuchte es noch einmal mit dem Motor und trat verzweifelt aufs Gaspedal. Der Anlasser heulte, sprang aber nicht an. Jeder Fehlversuch schien die Aufmerksamkeit der Bären zu erregen, denn sie drehten bei dem Geräusch im Gleichklang die Köpfe. Die Batterie des Trucks entlud sich mit jedem Versuch und Mike wusste, dass er die verbleibende Energie für die Scheinwerfer sparen musste. Seine Hand fand die Hupe und drückte fest darauf. Das Geräusch hallte durch die Lichtung, aber die Bären stoben nicht auseinander, wie sie es hätten tun sollen. Stattdessen schienen sie näher zu kommen und ihren Kreis um den Truck enger zu schließen. Der große Grizzly vorn machte 2 Schritte nach vorne, sein Atem trübte sich in der kalten Luft. Mike konnte sehen, wie sich seine Muskeln unter seinem dichten Fell anspannten, stark genug, um seinen Truck umzuwerfen, wenn er wollte. Das Funkgerät knisterte vor Rauschen, als er jeden Notrufkanal durchprobierte. Seine Stimme wurde heiser, als er seinen Standort und die Situation wiederholte. Nur Stille antwortete auf seine Rufe. Die Bären hatten begonnen, sich langsam und synchron zu bewegen und machten alle paar Minuten einen Schritt nach vorne. Die Präzision ihres Vorrückens jagte ihm einen Schauer über den Rücken. Wilde Tiere verhielten sich nicht so. Die Koordination war beinahe militärisch. Mike griff nach seinen Notfackeln. Seine Hände zitterten, als er die Leuchtpistole lud. Der erste rote Strahl schoss in den Himmel und tauchte die Lichtung in purpurrotes Licht. Die Bären zuckten nicht einmal zusammen. Ihre Augen reflektierten das Rot. 15 Augenpaare, alle auf seinen Truck gerichtet, alle mit einem gemeinsamen Ziel. Er feuerte eine weitere Leuchtrakete ab, bis er nur noch 2 übrig hatte. Jede helle Salve zeigte weitere Bären, die aus dem Wald kamen und sich in derselben unheimlichen Koordination dem Kreis anschlossen. Die Temperaturanzeige zeigte jetzt 20 Grad. Eiskristalle bildeten komplizierte Muster auf seinen Fenstern, sodass er sie ständig durch sein Nachtsichtgerät freikratzen musste. Er beobachtete ungläubig, wie die Bären anfingen, ihre Positionen zu wechseln. Einer bewegte sich vorwärts, während andere sich bewegten, um den Kreis wie Teile eines komplexen Tanzes beizubehalten.
Ihr Verhalten ließ auf ein Maß an Intelligenz schließen, das sich jeder Erklärung entzog. Mikes Überlebenstraining setzte ein und er begann, seine Vorräte zu inventarisieren. 2 Flaschen Wasser, Notrationen für 3 Tage, ein für Minustemperaturen geeigneter Schlafsack und seine Kameraausrüstung. Sein Satellitentelefon war immer noch tot, ein nutzloses Stück Plastik in dieser verzweifelten Situation. Er war immer stolz darauf gewesen, in der Wildnis auf alles vorbereitet zu sein, aber nichts hatte ihn darauf vorbereitet. Der große Grizzly, der sie scheinbar anführte, ließ sich plötzlich auf alle 4 fallen. Er kam näher an den Lastwagen heran und hob die Nase, um die Luft zu schnuppern. Die anderen Bären folgten seinem Beispiel und machten jeweils 3 synchrone Schritte nach vorn. Der Kreis war jetzt kaum noch 6 Meter breit. Mike konnte ihren Atem im Scheinwerferlicht sehen und die einzelnen Narben und Markierungen auf ihren Gesichtern erkennen. Jeder Instinkt sagte ihm, er solle in Panik geraten und weglaufen, aber er zwang sich, still zu bleiben und zu beobachten. Etwas an ihrem Verhalten nagte an seinen professionellen Instinkten. Sie verhielten sich nicht aggressiv. Ihre Bewegungen waren absichtlich, aber nicht bedrohlich. Es war fast so, als wollten sie etwas kommunizieren. Der Leitbär hob den Kopf und gab ein Geräusch von sich, das Mike in seinen Jahrzehnten der Tierfotografie noch nie gehört hatte. Es war kein Knurren oder Brüllen, es war etwas ganz anderes, und die anderen Bären reagierten perfekt synchron. Der Ruf des Leitbären hallte durch die Lichtung, ein Geräusch, das Mike in seinen Jahrzehnten der Tierforschung noch nie dokumentiert hatte. Es war kein Knurren oder Brüllen, sondern etwas Komplexeres, fast wie eine verschlüsselte Nachricht. Die anderen 14 Bären antworteten mit ihren eigenen Lautäußerungen und schufen so ein Kommunikationsmuster, das natürlichem Verhalten widersprach. Mike beobachtete durch sein Kameraobjektiv, und seine professionellen Instinkte überwogen seine Angst, als er dieses außergewöhnliche Phänomen dokumentierte. Durch sein Teleobjektiv bemerkte er etwas Bemerkenswertes. Die Bären wechselten sich ab, schauten über ihre Schultern, alle in die gleiche Richtung, ihre Bewegungen waren synchronisiert wie die von Tänzern in einem Ballett. Wenn sich einer umdrehte, um den westlichen Horizont abzusuchen, hielten die anderen ihren Blick auf den Lastwagen gerichtet. Sie hatten ein rotierendes Wachsystem etabliert, etwas, das für wilde Tiere eigentlich unmöglich sein sollte. Ihr Verhalten deutete nicht nur auf Intelligenz, sondern auf organisierte Planung hin. Der riesige Grizzly, der sie anführte, führte plötzlich eine Reihe absichtlicher Bewegungen aus. Er wiegte seinen Kopf in bestimmten Mustern, gefolgt von 2 deutlichen Pfotenbewegungen. Die Reaktion war unmittelbar und erstaunlich. Der gesamte Kreis der Bären veränderte seine Position, und jeder ging 3 synchronisierte Schritte näher an den Lastwagen heran. Aber ihre Annäherung war anders. Sie näherten sich nicht, um anzugreifen. Ihre Körpersprache zeigte keine Aggression, keine räuberischen Absichten. Stattdessen wirkten ihre Bewegungen schützend, fast so, als würden sie einen lebenden Schild bilden. Ein neues Geräusch drang durch die Nachtluft, zunächst kaum hörbar. Mike bemühte sich, es zu identifizieren, aber die Reaktion der Bären sagte ihm alles. Sie spitzten gleichzeitig die Ohren und der gesamte Kreis verlagerte sich leicht nach Westen. Der Leitbär stieß ein tiefes, grollendes Geräusch aus, das sich von seinen vorherigen Rufen unterschied. Die Reaktion kam sofort. Der gesamte Kreis der Bären trat koordiniert einen weiteren Schritt näher an den Lastwagen heran und bewegte sich wie ein Organismus. Mikes Aufmerksamkeit richtete sich nach oben zum dunklen Himmel. Etwas stimmte nicht. Trotz der klaren Wettervorhersage zogen sich ungewöhnlich schnell Wolken zusammen. Aber das waren keine normalen Wolken. Sie schienen zu tief, zu dick und hatten einen schwachen orangefarbenen Schimmer, der mit jeder Minute stärker wurde. Die Bären wurden immer aufgeregter, ihre Bewegungen wurden dringlicher, ihr Kreis um den Lastwagen wurde enger und ihre Köpfe drehten sich immer häufiger zum westlichen Horizont. Da bemerkte Mike den Geruch. Eine schwache Rauchspur trug der Wind herbei und wurde mit jeder Böe stärker. Sein Herz begann zu rasen, als ihm die Erkenntnis dämmerte. Das Verhalten der Bären, ihre Koordination, ihre dringliche Kommunikation ergaben plötzlich einen Sinn. Sie jagten oder griffen nicht an. Sie reagierten auf etwas viel Größeres, etwas, das sie lange vor der menschlichen Wahrnehmung spüren konnten. Der Leitbär schlug plötzlich mit seiner Pfote auf den Boden und erzeugte einen donnernden Aufprall, der Mikes Lastwagen erschütterte. Die anderen Bären reagierten, indem sie ihre Körper nach außen drehten und vom Fahrzeug wegschauten. In diesem Moment wurde ihm die Wahrheit kristallklar. Diese unglaublichen Kreaturen bedrohten ihn nicht. Sie versuchten, ihn zu retten. Ihre komplexen Bewegungen, ihre ausgeklügelte Kommunikation, ihre strategische Positionierung, all das war eine koordinierte Anstrengung. Um nicht nur sich selbst, sondern auch ihn zu schützen. Das orangefarbene Leuchten in den Wolken wurde intensiver und in der Ferne hörte Mike die ersten schwachen Geräusche von knackendem Holz.
Das Verhalten der Bären hatte sich über alles hinaus entwickelt, was in Wildtierstudien dokumentiert wurde. Sie zeigten nicht nur eine fortgeschrittene soziale Kooperation, sondern auch ein Maß an Altruismus, das die Grenzen der Arten überschritt, als der Rauchgeruch stärker wurde. Mike erkannte, dass er Zeuge von etwas wurde, das das menschliche Verständnis des Bewusstseins von Wildtieren in Frage stellen würde. Diese Bären hatten sich zu einer Rettungsmannschaft organisiert und ihre Handlungen ließen darauf schließen, dass sie dies schon einmal getan hatten. Der Himmel färbte sich apokalyptisch orange, als die Wahrheit ans Licht kam. Durch seine Windschutzscheibe beobachtete Mike voller Entsetzen, wie eine riesige Flammenwand den Western Ridge erklomm. Der Waldbrand bewegte sich wie ein Lebewesen und verzerrte alles in seinem Weg. Uralte Kiefern explodierten zu Flammentürmen und das Brüllen des Infernos wurde mit jeder Sekunde lauter. Jetzt verstand er, warum sich die Bären versammelt hatten, warum sie seinen Truck umringt hatten. Die riesigen Grizzlies blieben an ihren Positionen, ihre Körper bildeten einen lebendigen Kompass. Jeder Bär schien zu kalkulieren, abzuschätzen, zu planen. Der Leitbär wandte sich Mikes Truck zu und tat etwas, das alle seine Vorurteile über das Verhalten von Wildtieren zunichte machte. Er senkte den Kopf, hob ihn dann absichtlich und deutete mit der Schnauze auf eine schmale Lücke zwischen den Bäumen im Osten. Die Geste war unverkennbar absichtlich, in ihrer Deutlichkeit fast menschlich. Als der Feuersturm näher kam, regneten Funken vom Himmel. Die Temperatur außerhalb des Trucks stieg dramatisch an und verwandelte die kalte Nacht in einen höllischen Ofen. Die Bären blieben ruhig, ihre massiven Körper warfen lange Schatten im Feuerschein. Sie nutzten ihre intimen Kenntnisse des Waldes, ihr uraltes Verständnis dieser Länder, um ihm einen Fluchtweg zu zeigen. Mike wurde klar, dass er Zeuge von etwas wurde, das die Wissenschaft noch nie dokumentiert hatte. Diese Kreaturen hatten sich organisiert, um ein Menschenleben zu retten. Der Leitbär ging an die Seite seines Lastwagens und tat etwas noch Außergewöhnlicheres. Er legte seine riesige Pfote auf die Fahrertür, nicht um anzugreifen, aber um absichtlich darauf zu klopfen, dreimal deutlich. Die anderen Bären begannen, sich zu bewegen und einen Korridor zu bilden, der zu der Lücke in den Bäumen führte. Ihre Bewegungen waren synchronisiert und zielstrebig. Sie zeigten ihm den Weg nach draußen und kommunizierten durch Handlungen, die die Barriere zwischen den Arten überwanden. Durch sein Nachtsichtgerät konnte Mike kleinere Tiere sehen, die durch den Korridor flohen. Die Bären hatten Rehe, Füchse und Wölfe identifiziert, die alle zusammenliefen. Ihre natürlichen Feindschaften waren angesichts der größeren Bedrohung vergessen. Die Bären hatten sich so positioniert, dass sie nicht nur ihn, sondern alle Waldbewohner in Sicherheit brachten. Sie fungierten als Wächter der Wildnis und zeigten ein Maß an Intelligenz und Mitgefühl, das unser Verständnis des Verhaltens von Wildtieren neu definieren würde. Die Hitze wurde unerträglich, als das Feuer näher kam. Mike beobachtete voller Ehrfurcht, wie die Bären dem nahenden Inferno die Stirn boten. Ihr Fell war von umherfliegenden Glutstücken versengt. Aber sie hielten ihre Positionen und sorgten dafür, dass der Fluchtweg frei blieb. Der Blick des Leitbären traf Mikes durch die Windschutzscheibe und in diesem Moment sah er etwas, das ihn für immer verfolgen würde. Verständnis, Bewusstsein, Intelligenz, die über bloße tierische Instinkte hinausgingen. Hinter dem Lastwagen stürzte ein riesiger brennender Baum um und schickte einen Funkenregen in den Nachthimmel. Die Bären reagierten sofort und passten ihre Positionen an, um den Fluchtkorridor vor herumfliegenden Trümmern abzuschirmen. Ihre Koordination war einwandfrei, ihr Ziel klar. Sie hatten diesen Kreis nicht geschaffen, um ihn einzufangen, sondern um ihn zu retten. Diese großartigen Kreaturen hatten sich zu einer Rettungsmannschaft zusammengeschlossen und riskierten ihr eigenes Leben, um nicht nur ihr Waldheim zu schützen, sondern auch einen Menschen, der sich in ihrem Reich wiedergefunden hatte. Mikes Hände zitterten, als er seine Kamera umklammerte und eine der sicherlich unglaublichsten Begegnungen mit Wildtieren dokumentierte, die jemals aufgezeichnet wurden. Die Bären zeigten nicht nur ein fortgeschrittenes Sozialverhalten. Sie demonstrierten ein Maß an Altruismus und Intelligenz, das die Menschheit dazu zwingen würde, alles zu überdenken, was wir über das Bewusstsein wilder Tiere zu wissen glaubten. Mike drehte den Schlüssel ein letztes Mal und wie durch ein Wunder erwachte der Motor des Lastwagens zum Leben. Die Bären begannen sofort, sich in perfekter Formation zu bewegen und bildeten einen lebendigen Korridor durch den brennenden Wald. Der Leitbär, dessen Fell vom Schützen des Lastwagens versenkt war, nahm vorne Position ein, während die anderen die Seiten flankierten. Ihre massiven Körper dienten als lebendige Schilde gegen das nahende Inferno. Die Präzision ihrer Bewegungen ließ vermuten, dass sie diese Eskorte irgendwie geplant hatten und genau wussten, wie man ein Fahrzeug durch das tückische Gelände lenkt. Durch die rauchgefüllte Dunkelheit folgte Mike der Führung der Bären, seine Scheinwerfer erfassten ihre massiven Gestalten, während sie durch das Chaos navigierten.
Die Flammen warfen seltsame Schatten und ließen die Bären fast mythisch erscheinen, als sie sich durch den brennenden Wald bewegten, während umgestürzte Bäume ihren Weg versperrten. 4 der größeren Bären arbeiteten in synchronisierten Paaren, ihre enorme Kraft räumte Hindernisse mit einer Effizienz aus dem Weg, die fast einstudiert schien. Ihre Koordination war unglaublich. Während einige Bären den Weg frei machten, behielten andere eine Schutzformation um den Lastwagen bei und hielten nach Gefahren aus allen Richtungen Ausschau. Der Wald um sie herum verwandelte sich in eine apokalyptische Landschaft. Uralte Kiefern explodierten zu Flammentürmen, als der Saft in ihnen kochte. Die Hitze wurde so intensiv, dass die Temperaturwarnleuchte des Lastwagens zu blinken begann und das Thermometer am Armaturenbrett seinen Höchstwert überschritt. Die Bären schienen jedoch ein angeborenes Verständnis für das Verhalten von Feuer zu haben. Sie führten ihn durch natürliche Brandschneisen, nutzten alte Wildpfade und Bachbetten, die die besten Überlebenschancen boten. Ihr gewählter Weg folgte, wann immer möglich, Wasserläufen und nutzte die natürlichen Merkmale der Landschaft zum Schutz vor den vorrückenden Flammen. Die Intelligenz der Leitbären wurde noch deutlicher, als sie durch das brennende Labyrinth führten. Wenn brennende Äste herunterkrachten, reagierten die Bären sofort. Einige positionierten sich, um den Lastwagen abzuschirmen, während andere schnell die Trümmer wegräumten. Ihr Fell war versengt und rauchte, aber sie wichen nie von ihrer Schutzpflicht ab. 3:10 Uhr. Mike beobachtete erstaunt, wie sie abwechselnd ihre Positionen wechselten, so dass jeder Bär sich bei Bedarf von der intensiven Hitze entfernen und gleichzeitig seine Schutzformation beibehalten konnte. Andere Wildtiere begannen, sich ihrer außergewöhnlichen Prozession anzuschließen. Hirsche liefen neben dem Lastwagen her, während Wölfe in der Nähe herumtrabten. Ihre natürliche Angst vor Menschen und Fahrzeugen war bei dieser verzweifelten Flucht ums Überleben vergessen. Sogar eine Elchkuh und ihr Kalb reihten sich in ihre ungewöhnliche Karawane ein. Eine Fuchsfamilie huschte zwischen den Beinen des Bären hindurch, weil sie irgendwie begriffen, dass diese normalerweise furchterregenden Raubtiere nun ihre Beschützer waren. Die Bären behielten ihre Eskortenformation bei. Sie sorgten nicht nur für Mikes Sicherheit, sondern schufen auch einen Weg, dem andere Tiere folgen konnten. Es war eine beispiellose Allianz von Lebewesen, die sich alle gemeinsam durch die brennende Nacht bewegten, geleitet von der uralten Weisheit des Bären. Der Leitbär blieb plötzlich stehen und hob den Kopf, um den Wind zu testen. Ohne zu zögern änderte er den Kurs und lenkte die Gruppe von einer riesigen Flammenwand weg, die zwischen den Bäumen auftauchte. Die anderen Bären reagierten sofort auf diese neue Richtung und passten ihre Formation mit militärischer Präzision an, um den Lastwagen auf die sicherere Route zu lenken. Ihr Verständnis der Feuerdynamik war bemerkenswert. Sie schienen vorauszusehen, wie der Wind die Flammen treiben würde, und hielten ihre Gruppe immer vor dem Feuer. Mikes Hände lagen jetzt fest am Lenkrad, während er diesen unglaublichen Kreaturen folgte. Sein Truck holperte über unwegsames Gelände, aber die Bären sahen jedem Hindernis entgegen und machten den Weg frei, bevor er es erreichte. Sie arbeiteten mit einer Intelligenz, die alles übertraf, was er über das Verhalten von Wildtieren wusste, wenn sie besonders gefährliche Gebiete erreichen. Die Bären testeten zuerst den Boden und stellten sicher, dass er stabil genug war, damit der Truck passieren konnte. Ihre Problemlösungsfähigkeiten gingen weit über einfachen Instinkt hinaus und zeigten ein Maß an kognitiver Verarbeitung, das unser Verständnis von tierischer Intelligenz in Frage stellen würde. Der Rauch wurde dichter, so dass es fast unmöglich war, mehr als ein paar Meter weit zu sehen. 0:48 Uhr. Die Bären passten sich dieser neuen Herausforderung sofort an. Sie bewegten sich näher an den Lastwagen heran, ihre Körper dienten ihnen als Wegweiser in der trüben Dunkelheit. Ihre Augen, die an die Orientierung bei schwachem Licht gewöhnt waren, verloren nie die Orientierung. Sie nutzten ihre genaue Kenntnis der Landschaft, um den Lastwagen durch die Gebiete zu steuern, in denen der Rauch am dünnsten war, und fanden Taschen mit klarerer Luft, in denen sie alle atmen konnten. Als sie weiterfuhren, erkannte Mike, dass er Zeuge von etwas wurde, das über eine einfache Flucht hinausging. Die Natur enthüllte ihre tiefsten Geheimnisse und zeigte ein Maß an Kooperation und Intelligenz, das der Mensch noch nie zuvor dokumentiert hatte. Seine Kamera hielt alles aus dem Fenster des Lastwagens fest und zeichnete jeden unglaublichen Moment dieser beispiellosen Reise auf. Die Bären retteten nicht nur sein Leben, sie zeigten auch, dass die Natur viel komplexer und bewusster ist, als wir uns je vorgestellt hatten. Durch den dichten Rauch und die tanzenden Flammen erschien in der Ferne ein schwaches Licht. Zuerst dachte Mike, es sei ein weiterer Teil des Feuers, aber das Verhalten des Leitbären änderte sich. Seine Bewegungen wurden zielstrebiger, dringlicher. Als sie näher kamen, nahm das Licht Gestalt an, 2 deutlich unterscheidbare Strahlen durchschnitten die Dunkelheit. Die Flutlichter der Rangerstation durchdrangen die rauchige Nacht, ein Leuchtfeuer der Hoffnung in der brennenden Wildnis.
Der riesige Grizzly, der sie anführte, stieß ein tiefes, grollendes Geräusch aus, das durch die gesamte Prozession zu dringen schien. Die Bären hielten ihre Schutzformation aufrecht, als sie sich der Station näherten, und ihr versenktes Fell glühte im Notlicht. Mit jedem Augenblick schlossen sich mehr Wildtiere ihrer außergewöhnlichen Prozession an. Elche sprangen neben ihnen her und trugen sie mit ihren kräftigen Beinen durch das Unterholz. Bergziegen kletterten über felsiges Gelände, um ihrem Weg zu folgen, und sogar ein paar Berglöwen schlich am Rand ihrer Gruppe entlang. Die natürliche Ordnung war außer Kraft gesetzt, Beute und Raubtier bewegten sich gemeinsam in einem beispiellosen Exodus aus den Flammen. Eine Wolfsfamilie rannte dicht an den Lastwagen heran, ihre übliche Angst vor Menschen war in diesem Moment des Überlebens durch seinen Rückspiegel vergessen. Mike konnte das volle Ausmaß dessen erkennen, was geschah. Hinter seinem Truck erstreckte sich ein lebendiger Fluss von Wildtieren, die alle dem Pfad folgten, den die Bären durch den brennenden Wald gebahnt hatten. Kleine Tiere huschten zwischen den Beinen größerer Tiere hindurch. Vögel schossen tief durch den Rauch und folgten dem Konvoi in Sicherheit. Die Bären hatten ihn nicht nur gerettet, sie hatten auch einen sicheren Durchgang für zahllose Waldbewohner geschaffen. Ihr uraltes Wissen über diese Länder hatte sie zu Hütern des gesamten Ökosystems gemacht. Ranger kamen aus der Station, ihre Taschenlampen tanzten durch den Rauch. Sie standen wie erstarrt und ungläubig vor dem Anblick vor ihnen. 15 riesige Grizzlybären eskortierten einen Truck zu ihrer Station und führten eine Parade von Wildtieren an, die allen ihnen bekannten Naturgesetzen trotzten. Einige Ranger griffen nach ihren Betäubungsgewehren, ließen sie aber schnell wieder sinken, als ihnen klar wurde, was sie da sahen. Das war keine Bedrohung, es war etwas völlig Neues. Der Leitbär blieb am Rand des Geländes der Station stehen und drehte sich ein letztes Mal zu Mikes Truck um. In seinen Augen sah er etwas, das sein Verständnis der Natur für immer verändern sollte. Da war Bewusstsein, Wahrnehmung und etwas, das aussah wie. Der Blick des Bären blieb ruhig und begegnete Mikes Augen mit einer Intelligenz, die beinahe menschlich schien. Dampf stieg aus seinem Fell auf, das während ihrer Flucht von Glut versenkt worden war. Sobald Mikes Truck die sichere Rangerstation erreichte, begannen die Bären wegzugehen, aber sie gingen nicht sofort. Stattdessen hielten sie Wache, bis das letzte Tier in ihrem geretteten Konvoi in Sicherheit war. Sie sahen zu, wie Rehe vorbeisprangen, wie Füchse hindurchhuschten und wie jedes Tier, das sie beschützt hatten, es in sicheres Gelände schaffte. Erst dann begannen sie, in den Waldstücken zu verschwinden, die vom Feuer unberührt geblieben waren, und bewegten sich mit derselben koordinierten Zielstrebigkeit, die sie die ganze Nacht über gezeigt hatten. Die Ranger umringten schnell Mikes Truck, ihre Stimmen waren voller Unglauben, als er auf zitternden Beinen auftauchte. Seine Kamera, die er fest in den Händen hielt, enthielt Beweise für etwas, das das menschliche Verständnis des Verhaltens von Wildtieren auf die Probe stellen würde. Diese Bären hatten nicht nur fortgeschrittene Problemlösungsfähigkeiten und Kooperationsfähigkeiten bewiesen. Sie hatten Mitgefühl gezeigt, das die Grenzen der Arten überschritt. Die Nacht hatte Geheimnisse über die Intelligenz von Tieren enthüllt, deren vollständiges Verständnis Jahre dauern würde. Hinter ihnen setzte der Waldbrand seinen zerstörerischen Weg fort, aber seine Bedrohung war durch eine Allianz von Lebewesen vereitelt worden, die die Wissenschaft nur schwer erklären konnte. Die Bären hatten nicht nur außergewöhnliche Intelligenz gezeigt. Sie hatten ein tiefes Verständnis für die Zusammenhänge der Natur offenbart, das die Menschen gerade erst zu begreifen begannen. Sie hatten bewiesen, dass sich in Zeiten großer Krisen die künstlichen Grenzen zwischen den Arten auflösen und durch eine Kooperation ersetzt werden konnten, die stärker ist als jede natürliche Rivalität. In den Tagen nach der wundersamen Flucht verbreiteten sich Mikes Fotos wie ein Lauffeuer um die ganze Welt. Große Nachrichtensender strahlten die Bilder von Bären aus, die zusammenarbeiteten, um nicht nur ein Menschenleben, sondern auch zahllose Waldbewohner zu retten. Seine Videoaufnahmen zeigten Momente der Intelligenz, die sich dem herkömmlichen Verständnis widersetzten. 15 Grizzlybären koordinierten ihre Bewegungen, machten Wege frei, schützten einen Lastwagen und führten eine Massenevakuierung von Wildtieren an. Die wissenschaftliche Gemeinschaft war fassungslos. Wildtierforscher und Verhaltensexperten strömten zur Rangerstation, um Mike zu interviewen. Seine detaillierten Berichte über die Problemlösungsfähigkeiten der Bären, ihre koordinierten Bewegungen und ihr offensichtliches Verständnis des Brandverhaltens stellten alles in Frage, was man über die Intelligenz von Tieren wusste. Die Aufnahmen zeigten Bären, die die Stabilität des Bodens testeten, bevor der Lastwagen vorbeifuhr, ihre Position wechselten, um einem Hitzekollaps zu entgehen, und komplexe Kommunikationssysteme verwendeten, die bei dieser Art bisher nicht dokumentiert waren. Die überzeugendsten Beweise lieferten Mikes Wärmebildaufnahmen. Sie zeigten, wie die Bären mit Hilfe natürlicher Brandschneisen und Wasserflächen einen ausgeklügelten Fluchtweg geschaffen hatten.
Ihr Verständnis der Branddynamik und der Windmuster zeugte von einer Intelligenz, die weit über grundlegende Überlebensinstinkte hinausging. Die Bären hatten nicht nur auf die Gefahr reagiert, sondern einen komplexen Rettungsplan ausgearbeitet und ausgeführt, an dem mehrere Arten beteiligt waren. Als sich der Wald langsam zu erholen begann, dokumentierte Mike weiterhin die Folgen. Das Bärenrudel blieb in der Gegend und schützte nun die überlebenden Wildtiere. Während das Ökosystem sich nur schwer wieder aufbauen konnte, wurden sie dabei beobachtet, wie sie Tiere zu unberührten Futterplätzen führten und sich Territorien teilten, die normalerweise erbittert verteidigt würden. Der große Brand hat nicht nur das Verständnis der Menschen für diese Tiere verändert. Auch die Bären selbst scheinen sich verändert zu haben. Forschungsteams errichteten Beobachtungsposten rund um den sich erholenden Wald. Sie dokumentierten ein beispielloses Maß an Zusammenarbeit unter den Bären. Das Rudel blieb zusammen, was bei Grizzlys undenkbar ist. Sie arbeiten gemeinsam, um Nahrung zu finden, gefährdete Tiere zu schützen und die neuen sozialen Bindungen aufrechtzuerhalten, die während des Brandes entstanden sind. Der Leitbär, der jetzt leicht an seinem charakteristischen, vom Feuer vernarbten Fell zu erkennen ist, zeigte weiterhin bemerkenswerte Führungsqualitäten. Mikes letztes Foto aus dieser außergewöhnlichen Nacht wurde zu einem Symbol des Naturschutzes. Es zeigt den Leitbären, wie er zu seinem Trakt zurückblickt, seine Augen reflektieren das Feuerlicht, seine massive Gestalt hebt sich als Silhouette vom brennenden Wald ab. Das Bild fängt etwas Tiefgründiges über die Beziehung zwischen Mensch und Tier ein. Es deutet darauf hin, dass das Bewusstsein der Tiere Tiefen hat, die der Mensch gerade erst zu verstehen beginnt. Die Erfahrung veränderte nicht nur das wissenschaftliche Verständnis. Sie löste auch eine globale Diskussion über die Intelligenz und den Schutz von Wildtieren aus. Es wurden Gesetze erlassen, um diese bemerkenswerten Bären in ihrem Territorium zu schützen. Die wissenschaftlichen Artikel, die das Ereignis dokumentierten, revolutionierten unser Verständnis der Wahrnehmung von Tieren und legten nahe, dass die Natur in Krisenzeiten Fähigkeiten offenbaren kann, die weit über unser bisheriges Verständnis hinausgehen. Möchten Sie weitere außergewöhnliche Geschichten über die Tierwelt erfahren, die unser Verständnis der Natur herausfordern? Abonnieren Sie unsere Reihe Natures Untold Stories, um wöchentlich Berichte über bemerkenswerte Begegnungen mit Tieren, bahnbrechende Entdeckungen und atemberaubende Momente in der Wildnis zu erhalten.